Meine Damen und Herren, es kommt eine müde Wanderin herauf. Wer kann das sein als die liebe Frau Puzigam? Her, her, come on baby, wir sind gleich da. Ja, wer kommt denn da hervor? Da muss ich jetzt da hoch, gell? Jawohl. Gott sei Dank, Gott sei Dank. Wir stehen jetzt beim ehemaligen Pfefferbüchsel. Da können wir uns höchstens nur mehr büchseln und sonst nichts mehr. Weil das haben sie nämlich zerstört, 1848, diese wurmstichigen. Da, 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 so eine Frechheit, so eine. Schaut mal her, da steht einer mit dem Quer. Holotari, holotaro. Ich war schon direkt, der Gäste, der Mann. Ich hab ihn nicht gesehen, ha? Ich denke, Bund ist ein Fäscher. Puppe ist doch dabei. Ja, der Julius? Ja. Ich bin der Bund. Ja. Hab ich schon. Bitte sehr. Wir wählen FPÖ. Das ist aber nicht drauf. Schade. Schade. Weinst du, kannst du noch einmal sagen? Wir wählen FPÖ. HC Strache. Ö. Wir sind das Volk. Ö. Ö. Wir alle sind das Volk. So hieß es. Wir, wir, tanzen jetzt an Rock'n'Roll. Und dann nehmen wir das, siehst du, das ist doch. Eine einsame Pange. Nebel kam. Der Mann, der aus der Kälte kam. Der Mann, der aus der Kälte kam. Der Mann, der aus der Kälte kam. Er kam aus der Kälte mit dir. Ja. Und der Gerhard hat sowas nicht. Nimm dir was, Gerhard. Nimm dir den Stoff da her. Ah, ich seh schon, mit dem Ding so drauf. Ja, das ist wie ein Hirsch. Weil solche Aufnahmen hab ich von Bruno immer. Ein Hirschgeweih. Setz ab. Setz ab. So, Germano Hirsch. Germano Hirsch. Hirsch, Hirsch, Hirsch. So hab ich vorgestellt. Juhu. Ich hab eh so vorgestellt. Kannst genau so aufsetzen. Geil? Das ist schön. Schatzi, hast du schon noch? Nicht so, dreh um. In dein Gewölbe-Dock, geh. Das riecht nach Schwammerln. Das riecht nach Schwammerln. Das ist Leiband. Sehnt du ihn. Das riecht nach Salzburg. Pass aus. FPÖ. Die Hunde. Das riecht nach Salzburg. Das riecht nach.. Vielen Dank.